Hi Leute! Heute zeige ich euch den 10. Algorithmus von 57 und zwar den Cube Triperm. Das Muster schaut aus wie eine 3, den man beim Würfelspiel gewürfelt hat. Diese gelben Steine sind die 3 Punkte vom Würfel. Dann müsst ihr die obere Fläche so weit drehen, bis der gelbe seitliche Kantenstein und der rechts daneben liegende Eckstein nach hinten rechts schaut. Nicht nach links, so wie da, sondern in dieser Position nach rechts. Also genau so. Und genau bei dieser Ausgangsposition müsst ihr dann den Algorithmus lernen und durchführen. Und so geht's. Viel Spaß beim Cuben!